In diesem Video zeige ich euch, wie man bei der Titan XQ mit einer Steuerung HP oder LP den Jobwechsel durchführt. Als erstes wählen wir den Standardjob auf der Innenseite der Klappe vom Drahtvorschubgerät aus. Der Standardjob setzt sich aus 3 wesentlichen Größen zusammen: dem Material des Schweißzusatzes, dem Schutzgas und dem Drahtdurchmesser. Als Beispiel wählen wir den Job Nummer 9 für ganz normalen Stahldraht mit einem Schutzgas 8218 und dem Drahtdurchmesser 1,2 mm. Um den Standardjob anwählen zu können, drücken wir die Joblist-Taste 3 Sekunden. Durch Drehen des linken Drehrades können wir den Job verstellen und durch erneutes Drücken der Joblist-Taste den Job anwählen. Durch kurzzeitiges Drücken der Joblist-Taste können wir zwischen den Verfahren Force Arc, Wired Arc, Root Arc oder Cold Arc hin und her schalten. Im Hintergrund bleiben immer die Standarddaten für den Drahtdurchmesser, das Schutzgas und das Grundmaterial hinterlegt. Falls ihr einen RD3X-Brenner habt, könnt ihr auch mit diesem Brenner zwischen den verschiedenen Verfahren hin und her schalten.